Seid gegrüßt, ihr hört die Bostoner jüdische Radioprogramm Das jüdische Call auf Radiostanzie WUNR 1600 AM Brookline, Massachusetts, wie euch auf der Internet yiddishvoice.com und durch Podcast unter dem Namen The Yiddish Voice. Die Programm kommt zu euch alle Woche, schon über 2 Jahre zendlich, Mittwochabend von 7:30 bis 8:30, das heißt 7:30 bis 8:30 in Abend. Da wird ihr hören alles auf Jiddisch, Interviewen mit Künstlern, Gelernte, Schreiber, gesellschaftliche Tour und allerlei Gäste. Da wird ihr hören Musik, Lemoschel, jiddische Volksmusik, Theatermusik, Chazones, Auftritten von die Heintike und Amolike, Klezmorim und Singer. Und weiter wird ihr da hören Neues von der Welt und befragt von der jiddischer Gas. Dazu Reklames und Ansagen wegen Unternehmungen, Geschehnissen und Produkten, was können interessieren dem Jiddisch-Eulen. Ihr könnt sich mit uns verbinden durch unsere Webseite yiddishvoice.com und durch Twitter @TheYiddishVoice. Lasst wissen eure Bekannte wegen unser Programm. Hört sich zu und hat eine neue. A guten Abend, ihr hört das jüdische Call auf WUNR 1600 AM Brookline. Das ist euch, Meir David, wir haben ein reiches Programm für euch ein. Wir heben an mit der lebendigen Schmuss wegen dem Coronavirus, wegen der größten Magäfe, was es an Unschicken ist auf der ganzen Welt. Und das ist zwischen mein Wenigkeit und Sholem Bainfeld, Professor Sholem Bainfeld, Jake Turks und Joseph Rappaport. Wir wollen nur kennen, haben einen Auszug und den Rest wollen wir stellen auf unsere Webseite bei unserem Podcast wie ein Bonus-Podcast. Und danach wollen wir haben eine Begrüßungen und Wünschewanias zum Yontiv Pesach. Und in der letzten halben Stunde vom Programm bringen wir unser Interview mit Eli Rosen, was ist gewesen ein Akteur in der neuen Netflix-Miniserie Unorthodox, was ist jetzt benimmt durch Netflix.com. Und hat gespielt die Rolle von einem Reben, wie der jüdische Ball jetzt für die Filmemachers benege jüdische Sprache und Kultur. Hotanoa. Lass mich zuerst sagen zu Yankov. Ihr seid der Korrespondent beim Weißen Haus und Agef, ein Nice, was ist gekommen mit der Magefa, ist ein täglicher Auftritt von Präsident Trump bei den Pressekonferenzen. Könnt ihr uns geben einen Blick von hinter die Kulissen, was ihr seht dabei? Ja, ich bin gewesen bei der ersten etliche Press Conferences, was der Präsident hat getan. In seit damals bin ich in Quarantine. This is in the basement von mein Haus. In zweieinhalb Wochen zurück haben sie herausgestoßen, gemacht die ganze White House Press Corps von der Haus. Jetzt lassen sie nur daran zähnliche Reporters. About 80 to 90% von the press corps, heißt nicht nur the reporters, aber auch the photographers, the videographers, technicians, was sie alle herausgeschickt. Weil es ist ausgekommen, es gewesen ein Reporter, was hat gehabt tested positive, und es gewesen ein anderer Reporter, was hat gehabt a sehr hohe Fieber. Nicht a sehr hohe Fieber, aber genug hohe Fieber, als sie sind geworden unbequem. So jetzt lassen sie nur daran, 14 Reporters mit 3-4 Cameramen. Ich bin reingegangen in Quarantäne, weil ich gekommen in Kontakt mit einer, was hat gehabt getestet positiv, mit später gewogen geworden. Und ich will zielleigen, als ich gedacht sagen, der Pyramide bei Yosef Zin, Berish in Lakewood, New Jersey, in ich bin nicht gewesen bei der Purim Party, weil ich bin gewesen in Quarantine. So, was ich kann übergeben ist also, so President Trump hat keinmal nicht getan a press briefing in the briefing room for coronavirus. Das heißt, a press briefing, wie nennt Charles von Journalists, hat keinmal nicht gehabt getan in the briefing room.
it is not ungeheuben teen letztens zwischen zu lieb the coronavirus. Fadem all exchanges with the president gedacht vorkommen out of the South Lawn of sein Weg to Marine One for a departure or the zurück fin an arrival. Oder wollte es gewesen bei a formal event in the East Room von the White House. Aber beschiete fliegt nicht herangehen in the briefing room, weil laut wie ich verstehe, ist wie bald gewesen a so bräuges auf a größer Heilig von the Press Corps, hat gespielt als the journalist se kimmt uns nicht, als soll herankommen in unsere Territory in zu schmissen mit uns. Aber wenn Coronavirus ungeheuben werden serious, hat schon hat der Masken gewähnt zu changen sein ganze Outlook. Und jetzt kommt heran, kommt jeden Tag. Und nimmt questions, bedeutet klar, als our briefing can gehen a shoe and a half. Now, mal gesehen, es sehr interessant, and then I'm gonna let you say something. Wir gesehen, es sehr interessant, was geschehen in den letzten 2 Tagen. In Asachen Media when it's reported, the tone was the president of genommen is gewesen eins von as nicht as so stark defiance, aber Asach mehr von humility. Weil especially wenn gesagt, as se seit sich aus as me ken hoben na 100-200,000 Menschen was werden imkommen durch coronavirus, and this is mit alle the regulations and the quarantining kemen sei wir hoben über 100,000 heute hat es gesucht in a sehr hachnudige Weg in sie geben keili also wie as allein hat sei moide wenn wir soll the future get those kicken in me seit auch hat sie like eine Sache me seit auch as die ganze Zeit der finde unhalb corona bis jetzt is Trump's approval rating gewesen pink das wie sie gewesen der letzte etliche Chadushim around 44%. Der Woche seit man hat schon aufgespringt zu 47% und zu halten einer aufgang. And this is nicht nur ein poll, this is the real clear average from polls. So me seit as a viele Rav Americans haben nicht genommen sie stark the president's message. Die erste paar Wochen, über die letzte paar Tage und über die letzte Woche sieht man, als Menschen haben ungeheben werden, als Sachen mehr receptive, was der Präsident sagt. Und ihr meint, dass das beruhigt dem Eulen, das was der Präsident hat letztens angegeben zu reden, erste starke Rede? Darf man sehen, polling difference, mit letzte Woche ist gewesen 44.1%. In as of Nächten ist es gewesen 47.3%. A switch of 3 percentage points kommt aus 10 Millionen Menschen overall. So, so this is erstens. Zweitens, the briefings was the president at jede Tag, hat besucht, not of the networks allein, not of cable networks allein, hat 8,5 Millionen viewers a jede Tag. I be like doch daran gehörige TV broadcasting in online streaming, redt man wegen tens of millions of viewers a jede Tag. Redt der Amerikaner Volk a Schuh und a halb zusammen mit seinen Doktoren und Specialists. A Schuh und a halb kommt a jede Tag. Es kann sein 20-30 Millionen Menschen watchen live. So sicher das hat a sehr starke Impact. In se do viele networks haben gesagt, als sie will aufhören broadcasten ist, weil sie gibt der Präsident sie größer eine Plattform zu kennen sagen Sachen, was nicht allemal was das zu sein ist. Aber was man gesehen hat die letzten 2 Tage ist, sie können sagen, als der Präsident allein, als hat wie hart die ganze Geschichte ist. Josef Rappaport, ihr seid dann oft der Redner bei der Khmer Radio Dienungen. Let me start that again. Josef Rappaport, ihr seid dann oft der Redner bei der Khmer Radio Dienungen Kolme Wasser Hotline und Jiddisch 24, Jiddisch 24 Website und App, wie euch ein aktiver Twitter-Anteilnehmer.
Wie so hat ihr gedeckt die Magefe von eurer Plattform, eure Tweets und eure Radiokommentaren? Versteht sich, als David kennen mich, weiß nur, als mein Blick ist, ich habe nicht erwartet, dass ich soll mal sagen, Differenz mit mein Gitarrist Jake Abraham Yankov, aber in Amsterdam, ist hecherankig wie mir, ist im Weißen Haus. Aber zu sagen, als der Präsident hat auch nur, hat bekommen ein bisschen mehr humility. Also about the polls, AP ist rausgekommen als mit sehr interessanten Poll. First, als der erste, als hat nicht mehr darauf in Amerika, wo sie haben Zitrone zu ihm, wieso handelt dem Coronavirus Magefe. Der andere Heilig ist, als du ein drastischer Chilik zwischen dem Volk, wieso sie kicken und seine lokale und seine State Authorities, wieso sie behandeln Problem, und wieso sie kicken auf Washington. So, wie weiter sie geht, in sie halt tun, der Präsident, also wie in jede dramatische Zeit, in jede Medina, es rief sich auf Englisch, you rally around the leader. Das ist eine natürliche Reaktion von der Volk in jede Medina. Aber Arim rally and the Arim Arim is like rallying around a porcupine. Forgive my language. It stippt up the potential. Pusht weg Menschen, insultige Reporters, spezielle Frauenreporters, beleidigt Menschen, rief toen een governor van een van de grootste states, happens to be a woman, a snake. Isley was a snake, I think. He called a man. He's in Washington State, but the Michigan governor is a woman, and in variëte andere Minen nemen. Ich sehe nicht, Bechlal, viele zwischen der starke Supporters von Trump in meiner Gegend, so du hast eine Sache, was rief sich in Talmudical, Liebe, Lepime, Legalie. Von Herz zum Maul will man nicht Magala sein, wie tief der Schreck in Moire ist, sie haben mal so infantil Leader, versteht dafür nicht, dass viele, was man redet, seine Advices, wo sie reden, tut umwenden, auf dem Minute, auf dem Moment, in selben Platz. Wusste, dass in Konfidenz kann man hoffen, als noch jeder Schmies, jeder geht dahin, will sich shaken hands mit jedem einen. Das ist mein Muster, ist das. Aber ihr meint, das ist das erste Mal, was es ist erst jetzt sehr nicht gefallen, weil das ist sein Zugang die letzten 3 Jahre, was ich sage. Richtig, aber ich habe Pink Hand in der Früh gesucht, es ist ein bisschen zu lang, Amul hat mir Auschwitz-Überleber erzählt, Maße, and maybe that mentality, I'm not going to compare the president to Dr. Mengele, but not the situation. Die Situation bringt heraus, der Verzeihung, was geht von dem Survivor allein. Gewinnt ein Kind in Auschwitz, und für etwas a reason, hat man immer angelegt zwischen den Zwillingen, und ich bin kein Zwilling. Und dort gewinnen verschiedene Menschen for all kinds of horrible reasons. Dann gewinnen in der Barrack. In jedem Tag ist der Doktor Machshamoy Mengele angekommen in dem Barrack mit seinem Jacket, mit seinem Tablet in verschrieben. Versteht sich, der Doktor hat ein Tablet, wie verschreibt Rezepten, aber hat verschrieben, wie sie davon in Kalachögen. So gedenkt an Jid, an alter Jid,
der Doktor geht da durch. Sucht von Doktor, die Knie mir sehr weh. Die Knie. Nu, ich gange Mengele mit dem Tablette verschrieben. Dann habe ich mit dem weggeführt, den Jidele hat man weggeführt in demselben Moment habe ich in Gaskammer. We see a president, and Chas v'Shulam, in no way, shape, or form is the president in that form. But some people sind so vergleibt, so vergafft in ihm, und kicken noch alles darauf auf ihm. Von ihm wird kommen die Yeshia. Von ihm geht kein Yeshia nicht kommen. Hoffentlich, wir sind mit Spallen, wir beten zwar, ich soll noch keinen da sein. Efter kommen von Himmel, bis Yeshia, es hat man angehen, hat daran, dass der Weg, wie er redet, der Weg, wie er benimmt sich, horrible numbers. Ich kann nicht heranlassen dem Schiff, du weißt was, ich kann nicht heranlassen dem Schiff mit allen Passagieren von der Cruise, weil die Numbers will nach aufgehen. Wegen dem kannst du nicht heranlassen, American Citizens, weil dann die Numbers nicht geht aussehen. Es ist ein Himmelgeschrei für einen Präsident, so zu reden, weil dann die Numbers nicht geht aussehen. Anyways, es ist eine verweitigte Sache. Das ist Elliot Dovek von Israel Bookshop, Brookline, Massachusetts. Wir wollen bedanken alle Customers und wünschen allen a Chag Kosher v'Sameach. Wir haben eine große Auswahl von Agodois in English and Hebrew, Kaorois, Sifra Kodesh und euch Sifra Chinuch. Kommt da rein und überzeugt sich. A Chag Kosher v'Sameach vom ganzen Staff von der Israel Bookshop. Thank you. Mein Name ist Yisroel Arbeiter. Ich stamme in Polen, in der Stadt Kolpotsk. Ich habe verbringt den Zweiten Weltkrieg in verschiedenen Lagern und also in Auschwitz. Nächsten Monat, in April 25. Das ist mein Geburtstag, wird auch jetzt sein, der 75. Juni in der Befreiung in die Nazi-Lager. Ich wohne jetzt in Boston mit meiner Frau und meiner Family, meine Kinder, meine Unikler wohnen auch in Massachusetts. Ich bin gefragt bei unserem Präsident Janet Stein-Kalm, als ich soll vertreten in Harten bringen, eine Begrüßung zu dem jüdischen Yishuv in Boston bevor Pesach. Ich habe das sehr zufrieden mit angenommen, weil es ist ein Covid von mir zu vertreten, die jüdischen Yishuv, und speziell der Verband von die Nazi-Gelittenen, auf welcher ich auf Amerika bin ich gewesen, auch in einem. Ich will reden, die Poverty in Jiddisch, aber wir befinden sich jetzt in einer sehr gefährlichen Lage mit der Krankheit, welche hat noch nicht existiert in Amerika, aber in der ganzen Welt. Alle Menschen leiden von Jiden und Nicht-Jiden, Amerika, in der ganzen Welt. Ist zu geben die Begrüßung von dem jüdischen Yishuv in Boston, ich denke auch, ist auch richtig, als ich soll begrüßen oder bemerken auch die andere People, nicht kein jüdische, laden auch genau, also wollen wir alle gleichen. Wenn ich suche, bloß etliche Wörter in Englisch, dann will ich weiter zurück zu der Begrüßung von Jiddisch. I am very honored to be assigned by our President, Janet Stein-Kalm,
President of the American Association of Jewish Holocaust Survivors and their descendant. Thank you, Janet, for giving me that honor. Es wir sind jetzt bevor Pesach, und ich habe mich hier in Amerika in einer sehr schlechten Lage, in einer sehr starken Zeit. Es sind sehr viele Menschen werden krank, und unschuldige Menschen sterben. Aber wir sind schon durchgegangen, Schwierigkeiten in unserem Leben bevor, so ich glaube, dass Gott wird helfen, und wir werden auch da durchgehen. Und so ich wünsche alle, die Kranken und die Gesunden, zu haben einen gesunden, fröhlichen Pesach. Alle sollen werden gesund, bevor Pesach, sollen Kinder verbringen mit seinen Families, ich darf zu suchen mit unseren Families, weil die uns sind auch verwickelt darin. Und gedenken die schlechten Zeiten und noch die schlechten kommen wieder gute Zeiten. Und so ich hoffe, in einer kurzen Zeit wird die Krankheiten, der Virus weg und wir können öfter noch verbringen, feiern Pesach mit unseren Familien. Grüß sie alle Menschen von Boston und von der ganzen Welt. Und wir sollen können leben in Schulen und alle sollen sein gesund. Herzlichen Dank zu allen und speziell zu Janet Stein, unser Präsident. Shalom Aleichem, das ist Leah Levitt und ich will noch übergeben einen herzlichen Gruß. Wir sollen sich alle halten gesund und stark und noch in folgende alle die Klollen, was mir sagt, ich gehe derweil nicht raus in den Stieb, nur ein bisschen zu gehen, geben ein Spazier und ihr sollt sich alle halten gesund und nicht sein, halten dazu 19 Menschen. Und sicher, so, ihr sollt auch mal einen schönen, koscheren Pesach und hoffentlich wird ihr sich kennen zusammenkommen mit der Teilen, auf Zoom. Ich allein will machen auf Seder auf Zoom, das heißt auf dem Computer. Wird man sehen, das ist eine neue Mode. Sollt ihr oben einen schönen, koscheren, gesunden Pesach. Und ich gebe über euch ein Gruß für den Arbeiterring, wo ich lerne Klassen das Jahr. Wir haben 4 starke, gesunde Klassen von allen Beträgen. Anheber, und Mittelstücke, und Advancierte, kräftige Klassen und sie gehen weiter alle auf Zoom. Okay, so sollt ihr alle sein verbleiben stark und gesinnt und hüten sich und erleben, wir sollen sein zusammen und sich alle kennensehen, einer mit dem Zweiten, in einer guten Show. Daher Zuhörer von jüdischen Kohl, was wir hören jeden Mittwoch in Brooklyn. Mein Name ist Motel Mordechai Murstein und ich bin ein Leben gebliebener von der Zweiten Weltkrieg. In 31. Jahr bin ich alt gewesen, 12 Jahre. Eint bin ich mit damit der einzige Leben gebliebener von 2 Städten von Polen. Von Vologen, in welchem mein Name stammt, von welchem, und von Piesk, von welchem mein Tate stammt, in Wilna und in Grodner Gegend. Zum kommenden Konjunktiv, Pesach, wünsche ich euch alle Jeden von Brooklyn, Chag Sameach und ein freilich Jontiv, gesund, Parnasse, Naches von euren Kindern und einiglich und ein Gicher Sof soll schon kommen zu der Magiefe, was wir haben eint auf der Welt. Und schon einmal Israel. Der Zuhörer von dem jüdischen Kohl, das redet zu euch Shalom Beinfeld, was ich habe dem Covid zu sein am Mitarbeiter in dem Programm. Ich will euch allen wünschen einen koscheren, süßen Pesach. Ich weiß, als der Pesach einziges Jahr ist nicht der Pesach wie alle Jahre. Also zu sagen, wie es steht in der Mannestande, mit was ist der Pesach anders von allen anderen Pesach Yom Tovim.
Es ist anders, weil wir sind, also zu sagen, geworden, Sklaven von der Magefe. Aber nach der Magefe wird kommen die Befreiung, weil das ist, was der Jontef Pesach erzählt uns. Als das versklavte jüdische Volk ist heraus von Mitzrayim zu der Befreiung und auch zu der Heilung. Wir wollen mit Gottes Hilfe heraus von unserer Gefangenschaft in unsere eigene Häuser und heraus in der freien Welt wie neue Menschen, Geheilte von der Magefe und derweil wollen wir braven dem Pesach und dem Seder das Beste, was wir kennen, auf unsere Computers, auf unsere Telefonen, wie sollen wir kennen, mit unserer Teire und unsere Geliebte. Gut, Jontef, euch allemen. Und es geht Zikovic von Israel. Ich werde sagen, was ich die jetzt. Jetzt plane ich aus dem Pesach. Ich habe jetzt ausgeräumt alle Zimmer, alles ist Pesach. Ich kümmert noch ein Zimmer. Und ich habe geplaniert, wie man wird essen. 2 Menschen sind du, ich in a Goy. A Schicksal, wo sie spielen wie Fahr ist. Und man kann nicht mit der Familie zusammen sein. Wir sitzen allein im Zimmer und lesen in Sogen der Gude. Und mit ihr, mit meiner Helferin, habe ich ausplaniert, wie es wird sein. Wie soll es wird sein. Und ich freue mich zum Pesach, aber ich bin sehr traurig, als ich bin allein. Ich habe 3 Kinder, keine Haare. Und ich habe sie sehr lieb und sie auch mich lieb. Aber jeder muss allein sein. Und man pflegt mir so eine schöne Pesach, Seder gehabt zusammen. Aber man kann nicht hand. Und ich hoffe, dass alle Zuhörer werden haben einen scheinen Pesach. Mit dem Spruch kann sagen, hoffentlich wird sich das aufhören schnell und man wird sich freien zusammen. Wieder leben, ein normales Leben. Seid alle gesinnt und stark in einem kuscheren Pesach, in einem freilichen Pesach, durch die Telefons und die Zooms und die alle Möglichkeiten, wo es uns möglich gemacht von der heutigen Science. This is WUNR Brookline. Ellie Rosen verspielt die Rolle von dem Rebben in der neuen Miniserie Unorthodox. Ellie ist euch gewinnt der Baljoyetz für jüdische Sprache in einem Film. Und wir haben man mit einem Auszug von einem Trailer und dann inmitten bitte hören einen kurzen Auszug von einem Dialog mit dem Rebben und einem anderen, wir sitzen herum am Tisch. Und das ist die Meise von einer jungen Frau, eine chassidische Frau, was läuft von ihr Kehila. Und ihr werdet hören ein bisschen mehr in einem Interview. Hat noch. Der Schatchen hat ungetrogen Eimetzen. Was für ein Bucher ist er? Ihr ist wie jeden einen, geherig. Ich bin anders wie die anderen Mädchen. Anders ist es. Where I come from, there are many rules. Und es ist da eine heilige Pflicht, sie mit keinem anderen Ruf nach Hashem. My family just cares that I'm a good wife and mother. Ins müssen wir aufbauen, stimmt. Sie gefällt dir zu nicht. I had to get as far as possible for my community. So, will you help me? Das Projekt Gufe hat sich angeheben mit 2 Schreibern. Sie haben ein Scheiches mit Berlin
Einer von sie ist ein amerikanisch-jüdischer Schreiber, was wohnt in Berlin. Die andere ist ausgewachsen in Berlin und hat sich rübergeklebt in Los Angeles. Beide Jiddischkes, beide haben geschrieben, sei besonders und sei zusammen für Television und für Film. Haben sie sich beide bekannt mit Devorah Feldman, die Mechabelte von unorthodox oder nicht orthodoxisch, wie man wollte es gerufen auf Jiddisch. Versteht sich als ihr Meister, ihre Lebensgeschichte gemacht sehr starken Röschen auf sie. Aber auch trotzdem haben sie ständig gesucht, etwas am Mittel, etwas an Anspar, wo man kann sich anhaben und erzählen am meisten wegen was heißt zu sein Heinz Aid in Deutschland und auch in Berlin. Be able to geben sehr eigene Erfahrungen, sehr eigene Belebnisse dort in Berlin als einseitige haben sie gefunden den perfekten Mittel. Da ist einer, was ist gekommen von Entlassung von einer chassidischen Kirche in Williamsburg und ist gegangen suchen dem eigenen Identität, darf in Berlin. Haben sie sich genommen zu der Arbeit und sie haben gerade gekannt, was ist ich habe meine von der Kirche von gewesenen Chassiden. Gemacht hat Doktorat und ist gewesen in Berlin und hat er mich rekommandiert als Baljoyetz auf Jiddisch. Also habe ich sich angeschlossen mit dem Projekt. Und bald beim Anheb. Es ist gewesen sehr wichtig, als es soll sein authentisch, es ist gewesen sehr wichtig, als es soll sein repräsentativ und soll abspiegeln in sehr an echten und klaren Läufen dem einseitigen Steigerleben in der chassidischen Kirche von New York. Es haben sie gesucht, was kennt chassidische Jiddisch, und was versteht die Kirche, was ist allein ausgewachsen in der Kirche. Und also ist es lang gekommen zu mir. Danke. Sag ich moide. Du hast nicht keine Ahnung, was der Wab den ganzen Tag. Ne geht aber ist der Maße, können sich Schule der Ziel lassen, als sind die Kinder sollen nach von der Rechmund als lernen. Du hast keine alleine mal Spiel sein auf andere. Davor sich in den Wabel und zurückbringen Beschulung zu ihrem Mann. Ich beten, ein Cousin Moshe soll uns heraushelfen. Moshe? Beschrieben auf Moshe. Mimi. Der Rebbe versteht, dass Moshe hat seine eigene Tages, nicht nur sei. Seine eigene Schule und Bias ist schon abgerät. Yisroel, afalpische gute Yisroel. Nicht lange zurück ist der Fälle nicht. Aber ein bisschen betuchen, Rebsimche. Moshe ist der richtige Schlieg zu treffen, sein Wab. Privat hat sie schon kennengelernt. Und ihr spielt auch die Rolle von dem Rebben, was ist nicht kein sympathischer Mensch, laut meiner Meinung. Hat euch in Janem wegen sich, ja? Ja, lass mir sagen, wir können einfach sagen, als der Rebbe ist der Emissarosche in der Serie, in dem ganzen Sipra Meister. Weil die anderen sind ein Kalbonis von dem System und der Rebbe ist der System, ist der Rebbe schwer zu verteidigen. Und man bekommt das Gefühl, als der Rebbe ist der, was sieht mit der Stricklich, was sieht mit der Schnürlich und er führt dann von hinter die Kulissen Peter an, alles was geht vor und er weiß alles was geht vor und er hat die Letztes, ja. Mein Zugang ist und dachte, das ist der allgemeine Zugang zu sei welche Rolle. Also wir können nicht Tomme sollen spielen a Roche jetzt a komplizierte Rolle, können wir nicht spielen a Roche, wir darf spielen die Rolle mit dem ganzen MS, mit dem ganzen, das heißt, dass der Mensch glaubt, dass er ist gerecht, der Mensch glaubt nicht, dass er ist a Roche, der Mensch glaubt, dass er tut, was er darf zu tun, und also darf zu sein. Und
Also habe ich es gespielt. Ich habe es gespielt, wie Ayid, was gleich Tage in was tut. Und meint es Tage mit Anemes. Und tut es, macht es seine Monat, macht es sein Leben. Und so geht ihm nicht schon, was es soll nicht kosten, aber Sofkasov ist gerecht. Sofkasov ist gerecht und also will der Eberste und also darf man tun. Es ist nicht eigentlich das, wie viel Blit fällt oder wie viel Blit gießt. Und aber ich gespielt, dachte ich ganz ehrlich. Und der Ecke habe ich nicht gewollt, als Chassid Shalom häusig zu machen von den Menschen oder zu spielen, probieren zu spielen komisch oder abzuspatten von dem ganzen Begriff. Es passt dann nicht von der Mensch tut, was tut und versteht sich, als man wette mich mit seinem Meißen. Man darf nicht mehr Gasem sein. Der Mensch ist voller Mensch und er hat voller Hals und hat seine Zäunis und seine Chaloimes und er ist ein Mensch wie alle Menschen. Ich schätze sehr ab, was die alle Personen sind nicht übergetrieben. Keiner ist nicht keine übergetriebene Karikatur von einer Chassid oder einer Jid oder was es soll nicht sein. Ja, und das ist sein Name sehr stark angegangen. Also, wir sollen nicht Chassid Shalom betreiben oder Megasm sein oder verhelgen, nehmen problematische Figuren und dann Afzaloches machen sie euch Energie, wie sie sagen. Und es ist sehr wichtig für uns, wie ein Programm auf Jiddisch, eine seltene Sache, als der größte Teil von Dialog kommt vor auf Jiddisch und im Ganzen natürlich. Wie kommt das und was ist gewesen eine Rolle mit dem? Von Annehmen hat man schon beschlossen und dachte ich, alle haben es angenommen mit der Abschied, als ich darf zu sein. Und dachte ich, da ist eine Bewegung in heutige Zeiten, was man stellt vor, ein Superamais Serie, ja, Film, in natürlichen Läufen. Das heißt, als die Figuren reden die Sprache, was sie wollten, natürlich gerät. Einmal ist gewesen ein Steiger, als ein Amerikaner Film geheißen, also nicht gechillig, wo der Supramaise kommt vor, die alle Figuren reden auf Englisch. Vielleicht sollen sie sein Japaner, sollen sie sein Russen, sind nicht gechillig, reden sie Englisch. Und Heinz versteht sich jetzt ein bisschen mehr aufgeklärt, wenn sie kommt zu solchen Sachen. Und er versteht, dass es ist mehr authentisch, es ist mehr abspiegelig von der Wahl, als ein Mensch soll reden, der Figur soll reden, was wird natürlich gerät. Und höchstens stellt man unterkärplich, was deklären, was redet. Ist von Annehmen gewesen als Zugang, dachte ich, als jede Figur soll reden, was wird natürlich gerät auf der Wahl. Ist also ausgekommen, ich weiß nicht, wie sie gewesen ausgerechnet, aber sie kommt aus als Seraph von dem Supramaise kommt Tacke vor. Oder in der chassidische Kirche Gufe, das heißt in Wilhelmsburg, oder zwischen eine klampische chassidische Figuren in Berlin. Und wenn sie wollten natürlich gerät auf Jiddisch, reden sie Tag auf Jiddisch. Und dann wollten sie natürlich gerät Englisch, reden sie Englisch. Und also weiter. Und sie kommt aus, ich denke, also ich habe es ausgerechnet, beschaß, ich habe es übergesetzt, als ich wollte gesagt, 60% von dem Text ist auf Jiddisch. Es ist also interessant, wie es mischt rein Englisch koidem in dem Jiddisch von den Chassidim, Amerikaner Chassidim speziell. Es ist also reingemischt Englisch. Und zweitens in verschiedenen Situationen redet man Englisch Stamm oder Jiddisch Stamm. Lemoschel in einem Dialog zwischen Mama und Tochter. Es ist interessant, wie sie gehen hin und zurück zwischen Jiddisch und Englisch. Ja, das ist schon gewesen mehr mein persönlicher Beschluss, wenn sie wird mehr zugepasst. Und das ist wirklich eine Scheile von dem Text allein. Verschiedene Sachen sind bei Chassidim mehr natürlich herauszureden oder sich auszudrücken auf Englisch, zumal auf Englisch und zumal auf Jiddisch. Zum Beispiel als ein Chassid wegen Sachen, was ist Scheich dem Ebersten oder was ist Scheich
Religie, oder was ist Scheich Davenen. Zu lernen, versteht sich, als er wollte ewig gewinnen auf Jiddisch. Tomer redet in Geschäften, Moschel, ist, das wendet sich schon. Tomer sind eine Frage nach Sache, komplizierte technologische Terminen. Es versteht sich, als er wollte gewinnen, mehr passig zu werden auf Englisch, weil Chassiden haben nicht ausgetragen, Wörter darauf auf Jiddisch. Sie nutzen, was man nutzt in Amerika, was man nutzt auf Englisch. Und Tomer ist es eine Sache, was es mehr scheich zu, lassen wir sagen, wie im Viert, Ashtu. Und als solche Sachen, was es selbst gewinnen auf Jiddisch, ist, aber es probiert zuzupassen zum Massiv. Aber gewisse Sachen, gewisse Satzen, spezifische Satzen in dem Text, sind gewinnen mehr zugepasst, auszudrücken auf Englisch. Habe ich probiert, sich zuzuhören, wie ein Schmus wohl vorgekommen in das Wort, und es überzugeben, auf Asami Neufen. Und mir gefällt speziell, das ist ein authentisch, allgemeine chassidische Jiddisch, aber besser gesagt, meine ich, ein karpatische Jiddisch. Man sagt, dass sich die Hauptpersonen stammen von Ungarn, das heißt Karpaten Russland, was gewinnt Ungarn vor der Ersten Weltmilchome und bis zum Zweiten Weltmilchome. Und das ist sehr typisch für sie in Williamsburg. Und das Jiddisch, was die Frauen und die Männer reden, ist also Jiddisch. Das ist euer Jiddisch, ja? Mehr weniger, ja. Ich hatte als, es ist ein bisschen interessant, weil wenn ich bin ausgewachsen in Borough Park, und ich gelernt in Tage heimische ungarische gestimmte Mäustes, hat mir gedacht, dass ich haben mehr reine Jiddisch, befragt in meiner Sprache. Mein Tate Mama, mein Mama-Luschen ist Tage Jiddisch. Und mein Tate Mama haben sich gebrochene Zehen zu reden zu uns auf Jiddisch, weil sie geglaubt hat, also ich darf man aufzubringen, also ich darf man zu erziehen, a Jiddisch Stieb. Beide von sie haben nicht gehört Jiddisch in der Heim. Beim Taten in der Heim haben wir geredet Englisch, und bei der Mama haben wir gehört Ungarisch. Aber zwischen sie, beide, bei uns im Stub haben wir gehört Jiddisch. Ein nächster Tag der Fall, actually, weil es gewinnt als Amin Hachlotte zu reden auf Jiddisch, darfke L'Shem Mitzvah, haben sie sich angestrengt zu reden Tage wie mehr möglich a rein Jiddisch. Und nicht wie man sagt, plain Jiddisch. Aber hein dachte ich, habe ich bemerkt, dass ich weiß nicht, ist es Dafke, Satmer, Williamsburg, sie ist ein bisschen mehr verspreit, dachte ich, bei alle chassidische Kreisen, aber ich bemerke, dass das Jiddisch hat sich sehr satt gebeten in den letzten 20 Jahren. Aber der Mäusen, die ich habe geschrieben, die ich habe Bibel gesetzt im Text, ist in einer gewissen Sinn ganz anders wie das Jiddisch, was ich mir damit ausgewachsen. Wie soll ich? Könnt ihr geben ein paar Beispiele? Ich weiß, wenn Lamarshal Yankee Shapiro estis man, drückt sich aus, ich habe alle meine Luggages. Und das ist ein interessanter Satz, und das habe ich bekimmende gemacht. Wir können das Luggage, vom Luggage wird Luggages auf Jiddisch, waschen haben. Und sagt Tage Luggages, sagt nicht Renzlich oder Chemedans oder Walisen oder wie es soll nicht sein. Ich wollte gesagt, von daheim wollte ich gesagt Renzel oder Renzlich. Also mir gesagt. Mir wird nicht eingefallen zu sagen Luggage auf Jiddisch. Aber heutzutage in die Satmer Kreisen sagen kann man alle Luggage.
dort wird ich nicht hören, das Wort Einzel. In Archaeologisches, ja. Wo möglich habe ich probiert reinzurichten, als ein chassidisch-jüdischism, was weißt du, man nimmt ein englisches Wort und man konjugiert es mit einem eigenen Eufen, mit einem eigenen Steiger. Man hält das Sache auf der Satmarigas, hält man das Sache usen, anstatt zu sagen nützen, sagt man usen. Ja, ich traue. Trauen, aber trauen ist schon eine alte Sache. Trauen, das ist schon, dachte ich, das ist schon der alte Amerikaner Englisch von 100 Jahren zurück. Die Akteuren sind, das ist ein Weltensemble von feinen Akteuren und dachte sich, alle reden sehr gut natürlich in Jiddisch. Das ist doch eine Kunst von einem Akteur, aber Teil von sie haben ja gehabt, jiddische und euch chassidische Abstamm, ja? Oder Scheiches mit dem, ja? Ja, ist zwischen die Hauptrolle ist Jeff Wilbush, der Einzige, was sagt Jiddisch von daheim. Er ist ausgewachsen in Meerscharen und er ist Tag laufen zu den 13 Jahren. Nach dem Bar Mitzvah ist er entlassen von Meerscharen, entlassen von daheim und dachte sich zu der 18 Jahren hat er sich herübergeklebt in Europa. Und heute wohnt er in Berlin und er hat Hashem als sehr guter Akteur dort. Was gewinnt seine Rolle? Er spielt Moshe Lefkowitsch. Ja. Und die anderen Efsche haben Teil von sie geredet Deutsch? Nein. Die andere zwei Hauptrollen. Shira Haas, was sie spielt die Rolle von Esti Shapiro und Amit Rahav, welcher spielt ihr Mann, Yankee. Sie beide sind Israel-derartige Akteuren, das hört nicht kein Wort Jiddisch. Und versteht sich, also in der Serie reden sie Yam mit Jiddisch. Und das ist eine riesige Arbeit. Habe ich gearbeitet, Chadashe mit sie. Jeder hat angehoben filmieren. Und sie haben gelernt im Text. Und es hat genommen eine Sache auf Vanya, aber dachte ich, als sie getan hat richtige Arbeit. Wie meint das Verreich, dass als das macht sein Debüt, der Film macht sein Debüt inmitten von einer Unschickenes, also einer Magefe? Das danke, wir haben geredet, wir haben das herumgeschmust heute. Wir haben eine WhatsApp-Gruppe zwischen uns Akteuren. Und das ist verständlich, als keiner das nicht erwartet, keiner hat sich gerichtet darauf. Und versteht sich als, von einer Seite ist es sehr modern, weil gewöhnlich in einem Fall hat man gewöhnt sehr vernommen mit Premieren und Ekranierungen und der ganze Tararabend, was geht darum denn, mit verschiedenen Geschehnissen und Veröffentlichen und Interviewen und was es auch nicht sein. Und jetzt passt es man daher in der Welt. Und es ist ein sehr modernes Gefühl. Aber von der zweiten Seite, versteht sich, ist die behaltene Brache ist, als es hat haben wir Aggressen der Gerecht und als sagt man Menschen werden sehen. Ja, wir dürfen etwas zu tun, was wir sind begrenzt, wir können nicht gehen in kein Kino, ein physisches Kino, aber wir können gucken unsere Ekrane und wir haben Gott sei Dank ein Internet. Das ist etwas, was man darf in der jetzigen Zeit. Ja, dachte ich, als in alle Zeiten von Zares oder von Mohammed oder
versteht sich euch Magefis, ist, damals ist Kunst, dachte ich, das Wichtigste. Versteht sich, wenn sie geht an Menschen gut, ist der Kunst nicht so wichtig, aber wenn sie geht ihm schlecht, darf man haben etwas, was soll ermutigen, was soll ein bisschen massiv da sein von die Zorres. Und wegen dem Film darf man euch Kredit geben, dem neuen jüdischen Rap-Theater, der New Yiddish Rap, weil nicht nur ihr, nur eine Sache von den Menschen, was beteiligten Sachen im Film, stammen von dem Theater. Ja, sie haben mir Poschet gefragt, wo gefunden man jüdisch redende Akteure. Und ich habe sie gesagt, dass es da eine Adresse, was heißt nur jüdisch Red, was ist voll mit jüdisch redenden Akteuren von alle Älteren, von alle Größen. Und wir haben sie geschickt, alle Akteuren. Und versteht sich, als sie haben sie gehabt mit wie Hazel-Auction, wie man sagt. Ist voran, dachte ich, 89 Akteuren, kümmert die ganze chassidische Mischproche. In jener Szene spielen Tage etliche Aktrices, sehr, sehr talentierte Aktrices von New Yiddish Rap. Angenommen Mira Kessler und Marty Goldman und Melissa Weiss. Und ja, und sie alle spielen Schreinen von der Schachentes von die Haupthelden. Ja, Shakoyach und Mazel Tov bei ihr Ensemble. Ist gut, ist mir hoffen, als es wird sein, ein größer Erfolg. Und eine letzte Frage will mir wissen, ich habe es gesehen mit meinem Freund, aber es hat sich geändert und mittendrin. Man weiß nicht, was wird weiter vorkommen. Wird sein am Hemmschach? Das ist eine gute Frage. Und der Remis ist, wir können nicht wissen. Jetzt ist nicht da im Plan, das Mamschach zu sein, weil dachte sich, als das, was kommt später, das, was passiert später, kann man sich allein vorstellen. Und das ist nicht das Interessantste. Das Interessantste ist, was man schon erzählt. Aber wir können nicht wissen. Es ist eine seltene Sache zu sein, wie authentisch und echt das alles ist. Nicht nur das Laschen, nur, wie ihr sagt, die Malbushim, alle Sachen. Ja. Die Bewegungen. Und es ist wirklich interessant, weil befragt die Unterkepler, habe ich gearbeitet damals in Post-Production. Beschaffen wir redaktiert in dem Film und korrigiert den Kollier vom Bild und den Klang und was es soll nicht sein. Es entstanden wir rein, damals die Unterkepler und sie gewinnen, versteht, dass es eine deutsche Produktion ist. Sie gewinnen Deutsch und sind gesetzt und sie haben gearbeitet darauf. Und sie gewinnen Zeiten, was sie gesehen hat, es jüdisch Wort, was sie gemeint hat denselben Partei, was hat auf Deutschisch, haben sie probiert zu korrigieren und sagen, nein, sie meint nicht das, sie meint etwas anderes. Oder sie gedacht, streng ansagen, also Jiddisch ist nicht Deutsch. Ein komischer Marshall ist, es ist da eine Replik dort, wo Yankee sagt an Menschen, sei menschlich. Aber ich habe gesetzt in die Unterkepler, be polite. Am sehr korrigiert, be human. Aber sie darf geben zu verstehen, dass jeder sein, menschlich meint nicht human, menschlich meint polite, decent, civil und so weiter. Aber sie gewinnen natürlich an solchen Momenten, was ich habe gedacht, Deutschland, die Deutschen Jiddisch. Sehr interessant. Gut, sehr gut zu reden mit euch und lassen wir das tun noch einmal und öfter. Ja, mehr Echtese. Okay. Ein größten Schreier und es ist mehr Cover zu sein auf einem Programm. Teire Radio-Zuhörer, das Retzweich David Braun.
mit mein jährlicher Begrüßung Lekovet Pesach. Der Dosiker Pesach wird versteht sein ganz anders von alle anderen Pesach und von einem ganzen Jahr, von einem ganzen Leben faktisch. Und ich wünsche euch mir bei der jüdischen Radioprogramm wünschen euch nur gesund und Reinkeit und sich gut waschen die Hände und bleiben beim gesund und führen sich wie man muss, abstehen einer von anderen, losen jeden einen seinen Ort und seine Reinkeit und seine Privatkeit und die Möglichkeiten zu hitten, das eigene gesund und jenem ist gesund euch. Als ich rede schon wegen solche Sachen, als ich begrüße schon, ist lassen wir da mal verherrlichere Sachen. Wir haben auf was herauszugucken, bald wie wir wollen Tag heraus von Notte die Lecher. In der Sommerprogramm von IVO hoffen wir, bei Bard College hoffen wir, als wir wollen weiter umgehen mit unseren Plänen. Die Sommerprogramm beim IVO wird sein im 52. Jahr von ihrer Existenz und wird sich anheben den 29. Juni und wird umgehen 6 gewöhnliche Wochen und dann noch 2 Zugabwochen, heißt es 2 Chadoshim. Und derweil machen wir Pläne, also wie mit dem Gedanken, dass die Welt wird umgehen und als wir wollen können, Hefscher Mekayim sein, die Pläne, aber nicht, weil wir machen alternative Pläne, aber wir halten an Eik auf der Welt, auf der Situation, auf unserer Situation hier und wir werden beiden, wie es besser, wie es fordert sich. Euch, ich bin doch Mitpräsident von Shalom Aleichem Kulturcenter in Bronx, versteht sich, als wir haben nicht kein heutige Zusammenkommen mehr in der richtigen Zeit, aber wir wollen öffnen, zurücköffnen dem Saison, bald wie wir kennen. Unser letzter Zusammentreff ist gewesen, Punkt Farpurim, als wir noch nicht zusammenkommen, gesund und mit ein bisschen mehr Sicherheit. Und es ist gewesen gut, sich zu sehen, sich zu treffen. Zum letzten Mal gesegnen sich Sadatosikert Kufis von Versparung. Lassen wir hoffen auf den besten Matze, die besten Resultaten und lassen wir weiter sich hitten und hitten einer dem anderen und sich wünschen guten, süßen Pesach, auf wie viel das wird sich losen und süße Pesach Sedorim in die kommenden Jahren sollen sie sein noch süßer und noch normaler wie das jetzige Jahr. Danke euch, alles Gute, David Braun. Cheryl Ann's of Brookline, eine Bäckerei mit Koscher und Parav-Gebäcks, mehr wie 25 Jahre, wünscht alle Zuhörer von der Radioprogramm des Jüdische Kol a süßen und koscheren Pesach. Happy Passover from Cheryl Ann's. Cheryl Ann's befindet sich in Putterham Circle in Chestnut Hill, 10 West Roxbury Parkway, Chestnut Hill. Telefon 617-469-9241, 617-469-9241. Good Yontif von Cheryl Ann's. The Butchery, Yatka und Essenbar Geschäft, befindet sich in Brookline, 428 Harvard Street, Brookline. Und sie haben eine Auswahl von aller koscher, glatt koscher Fleisch. Und alle Zugeräte Meicholim sind jetzt glatt koscher. Der Butchery wünscht euch alle a freilichen und gesunden und süßen und koscheren Pesach. Kommt rein in Butchery, 428 Harvard Street, Brookline. Telefon 617-731-9888. 617-731-9888. Walter Gellerman, der Ballerboss von der Butchery, und mit seiner Mischwache und seinem ganzen Staff
wünscht euch alle a süßen, koscheren Pesach. Gut Yontif von The Butchery in Brookline. Alle nächte ein ganz Jahr, denke mir nicht an auf viele Himmel nicht. Aber die Nacht wird Pesach, denke mir ein zweimal. Einmal keine Charoisches, in der zweite Mal Zibbele in Salzwasser. Der vierte Kasche ist, Shebechol Halelos, Onu Ochlim, Vein Yoishvin, Uvein Mesubin. Halaylo Hazeh, Kulonu Mesubin. Alle Nächte ein ganz Jahr, essen mir sei sitzen, dicken sei ungelegt. Aber die Nacht in der Pesach, essen mir alle ungelegt.